Schönen guten Tag miteinander. Ich bin der Remo, ich bin heute euer Barkeeper. Can I get a Keeper. Negroni? Oh. Thanks. Ja. Ich hab nicht so gerne, wenn wir so reinschnurren. Brennen. Whiskyglas. Was ist das da, glaube ich? Also. Oh. Ja, das fängt wieder schon gut an, du. Das sind fünf, gell? Fünf Würfel. Habe ich jetzt mal drin da, ja. Moment, schnell brennen, komm mal grad. Ja, das ist eigentlich noch gut. He. Gopfertelli siech, was ist jetzt? So. So. Oh. Verdammt. Nice. Hat dir jetzt das gefallen, Freunde? Süßer Wermut. Das ist auch der hier. He? Das ist echt das süß. Oh, das ist verdammt gut. Ja. Super. Uff. Ja, super, ja. Fast nicht so super gewesen. Heiland Donner, das funktioniert heute gar nicht. Und das nervt mich grad. Nicht ein langes Löffel, gell, Freunde? Ich bin Hure gut. Yep. In the drink into the whiskey glass. So, tipptopp. Willst du die drei, wirklich? Ja, ich glaube, das ist eben schon ein bisschen alt, weisst du. Warte, schnell eine probieren. Ja, Mords geht nicht. Freunde, hier. Da. Ja, nimm ihn doch. Hier, Freunde. Super. Awesome. Thanks. Da putzt sie fort, das wollen noch andere, weisst du. Nicht die einzige da. I'd like a Manhattan, thanks. Ja, selbstverständlich. Ja, Manhattan oder Manhattan nicht, hä? Mixglas. Nein, das ist nicht das. Ja. Ja, jetzt nicht so böse schauen. Rye Whisky. Super. 50, gell? Ja, alles daneben. Das Wermut wieder. Das regt mich ein bisschen auf, immer das Gleiche nehmen. Mal ein bisschen etwas Super. Anderes probieren. Bitter, wo ist das drin? Das ist bitter, weißt du, bitter. Das ist verdammt bitter, ich sag dir's. Ja, darum heisst es so bitter. Das ist der bitter, ich sag dir's. Ganz langsam rühren. So. Zum Glück kann ich so viel löffeln hier. Ja, schnell ein bisschen schütteln, weisst du. Oh! Muss noch einmal von vorne anfangen, gell? Nein, das brauche ich nicht. Nein, das auch nicht. Das Martini-Glas, ja. Mal, das sind Martini-Gläser, da muss man huren aufpassen, wegen dem sind sie ja da innen. Nein. Ja, ich habe noch ein paar. Kein Problem. Scheissdreck. So, also. Oh. Sorry, Dude. So, also, warte schnell. Und wieder das hure nervöse Lied, das habe ich dann nicht so gern. Muss ich mich da schnell konzentrieren. Doppel-Espresso, hä? Was ist es eigentlich? Nicht das, hä? Nein. Das da. Gut. So. Tipptopp. Das ist dreckig. Mal abwaschen. Oh! Kannst du das mal abwaschen, schnell? Merci, gell. Der Irish Whisky, hä? Das ist der, ja. Zuckersirup, hä? Ja, da ist er. Super. Nice. Geiler Scheiß, Mann. Ja, den hab ich gern. Rein da. Ich nervst mich grad. Ja. Jetzt ein bisschen rühren, gell? Abwaschen. Merci. Was ist das? Ja. Ah ja, genau. Oh, hure geil. Nutmeg. Oh. Nicht so gut, der gemeint ist ziemlich verdammt. Also, Madame, hier. Super. Tröstli, gell? Thanks. So, was ist da? Heute läuft es irgendwie grad gar nicht. Oh. Ja. Oh. Hoppla. Oh! Da! Oh! Oh, nein! Oh! Oh! Oh, die Hure Tilly. Super. Oh. Super. Nein. Brauche ich den noch? Mal auffüllen hier. Ah, bist geil. Ey. Ist da mal ein anderes Lied? Ah ja. Nein, warte jetzt. Ist nicht da. One whiskey sour, please. Ja, Moment. Ja. Okay. Ja, Whisky Sour. Ja. Take a Whiskyglas, hä? Das da? Ah. Da, natürlich. Ja. Ja. Oh, sorry. Ich hab grad ein Gümperli gemacht. Take a large Ja, okay. Oh. Nice. Wow, hast du das gesehen? Oh, geht's dir nicht gut? Immer die huere Einschwürfeli. A Hey. large shaker. Bourbon, 60 milliliters. Lemon juice. Gut viel, bist du sicher? Sugar white. Lemon 20 Juice, 20, hä? Das habe ich grad nicht geschaut. Scheisse. 9:30, oh. Zuckersirup schon wieder, der blöd. Da, hä? Ja, ich nervst mich. Eiweiß, so, nein, du. Ja, das mache ich dir gar nicht gern mit dem Eiweiß. Nein, also sorry, ja, das ist ja hure grusig. Ah, verschwind. Scheisse, das musst du nicht auflesen, hä? Das kannst du dir gerade in die Alpen tändern. Ist gut. Das wäre einfach gut, aber das hure Eiweiß, das ist einfach grusig. Can I have a Manhattan? Ich hab Pause. Hm? Nein, ich hab Pause gehabt. Nein, ich bin allein. Da muss ich halt schnell warten, ich kann nicht nichts dafür. Cocktail. Wie frech ist ich? Ich muss schnell runterspülen, so. Und dann bei einer Wodka, denke ich. Ja, jetzt wartest du auf mich, oder was? Ja, jetzt keine Zeit. Ja, meine Pause geht noch, es geht noch ein Momentchen. Ja, aber ehrlich, was willst du? Hm? Komm, was willst du? Ja, jetzt bin ich aufgestanden. Einfach noch grad der, der am längsten geht. Ah, Mann. Ja, das ist ja noch dreckig. Hey, am Donnerwetter. Und das? Ja, das geht. Ja. Oh, das nervt mich. Ja. Jetzt habe ich noch extra Snickers mitgenommen. Kannst nicht mal Snickers fressen. Hey! Das sind nur Scheissteile, du. Ich hab die schon lange abmontiert. Das geht doch nicht. Ich muss doch Flaschen umtändern. Ist das da? Hä? Ja. 20. Oh. Ja. Naja. Tut doch keine Rolle mehr. 1, 2. Hättest du sie können fassen. Rudi, kannst du die Pfanne waschen hier? Oh. Nein, nicht das. Ja. Hoppla. Ja. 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 Ja, das ist ja auch noch dreckig. Gibt's ja nicht. Ja, das ist nicht schlecht. Nein! Nein, sorry, das hast du nicht gesehen. Ich gehe wieder in die Pause. He? Oh, ja. Ich muss meinen Snickers fressen jetzt. I would like one French 75. Ja, Moment jetzt. Hast du das gesehen? Nein. 3, glaub ich. He? Das ist ja gleich. Oh nein, das ist so ein nervöses. He? Das ist ja gleich. Also. Das sieht irgendwie aus, als ging es schnell, ja. Auch nicht, hä? Into the large shaker. Nicht nebendran, in, hä? Lemon. Sehe, alles perfekt bis jetzt. Ich will probieren vom Zuckersirup. Das flasht wie ein Mohren. Ja, das gibt dir einen Zuckerschock. Und jetzt der drin da. Weiss gar nicht. Ja, wo nicht. The small shaker. Rudi! Schon fertig mit Abwaschen? Ja, du bist der Fertige nicht sagen, es hat da noch genug. Komm. Ja, sicher. Ja, den kannst du auch grad haben hier. Ja, fass doch! Ich bin schon für nichts, hä? Entschuldigung, Freunde. Oh, der hure Scheisslöffel ging. Ja, meine Mitarbeiter sind heute nicht so auf der Höhe. Ein Flutglas. Das da, hä? Ja, ganz schick da. Ja, ganz schick. Ja, noch ein paar. Ja. Oh. Ja, musst ja hure aufpassen. Die hure Scheissgläser haben so eine kleine Öffnung. Ui. Prosecco, wo habe ich Prosecco? Ich habe doch gar kein Prosecco. Was ist das da? Kuh. Ah, da ist der Schiech. Tür in am Ohren, denke ich. Rausfrennen. Nice. Ja, finde ich auch, dass das nice ist. Oh, sieht noch gut aus. Ja! Kopf, damit hat es mir gerade den Prosecco versprengt. Soll der Scheiß. Ich habe auch einen hohen Druck gehabt. Oh, genau 100 Frennen. Das muss ich grad feiern. Gutes Schlöckchen, doch, doch. Willst du die Lemon Zest? Willst du das? Ja, das ist grusig. Ja, nein, es geht nicht mal rein. Rennen, das ist mir gerade oben dran bleiben hängen. Musst halt dann selber rein tun, gell? Ja, das wäre eins. Oh! Ja, Entschuldigung. Musst halt fassen. One Und du gehst auch daiquiri, gerade. please. One daiquiri, please. Hä, sie war Ende gewesen, hä? Die ist zwar irgendwie davon gelaufen, aber Madame, hier wäre die Bar. Bestellung aufgegeben, läuft davon. Ah, Daiquiri. Ja, hast du schon gehört. Oh Mann, aber das fällt schon immer gleich an. Shaken, large shaken und filling with ice cube. White Rum. Oh. Sugar syrup, super. 15 milliliters, 3 milliliters. Ja, viel zu viel. Zuckersirup. Nice. Aus. Das ist der Grünkeib, hä? Ui. Oh, das ist noch gäbig. Das findest du jetzt nicht so cool, hä? Das ist schon fast wie Jonglieren. Oh. Sie hat grintöndert. Das hat weh da. Ready? Abwasch. Hast du es auflesen per Gedankenkraft, hä? Ja. Langsam, hä? Drain the drink into the martini Super. glass. Dreckig. Schon dreckig. Alles dreckig, Freddy. Boah, ist das der Salto gesehen? Sehr geil gesehen. Also ganz langsam. Macht Uhrenfett. Ja, ich muss dann erst schnell den Pistenfahrzeug anrufen, sie sollen da ein bisschen aufräumen rund um die Bar. Gell? Ja, das... Und so ein Doppel schiesst da gegen Zeug über. Was ist denn hure mühsam? Wedge of Lime, was ist denn das verreckt? Was ist ein Wedge? Wedge ein Wedge? Was ist das? Wir haben doch kein Wedge. Ja, Wedge etwas anderes als ein Wedge. Aha, das ist auch das hier, hä? Oh! Ja. Verfehlt. Auch wieder verfehlt. Ja. Ich hab's getroffen, aber es war nicht das gewesen, hä? Moment. Can I get an Irish coffee? Ja, jetzt, Moment. Wenn ich sage Moment, musst du nicht anfangen zu schnurren. Die Siechen nerven mich schon wieder, das ist ja ganz verreckt. Das ist schon wieder so ein Scheiß. Hier ist dein Irish Coffee, nimm doch das da. Hier. Nimm's. Einfach nehmen. Ja.